Das ist das Programm. Ohhhh... Ja, und... Aber, damit sicherlich einige Lieder gehören, die die meisten von euch nicht kennen. Aber jetzt kommen auf jeden Fall zwei Songs, die ihr auf jeden Fall kennt. Ja, und ihr wollt, dass ihr alle aufsteht. Alle aufsteht. Um Fragen zu machen. Wir wollen euch alle mitgrillen hören. Mitgrillen, mit singen! Mitrappen! Träppeln wir! Ihr könnt doch ruhig nach vorne kommen, weil das macht die Stimmung noch besser. Doch, probios! Ich weiß nicht. Komm alle dahinten stehen, ihr könnt doch nach vorne, dann seht ihr besser. Die Kleine nach vorne, groß nach hinten, ihr kennt das ja alles. Macht das super! Super! Hey André, du Pisser! Ich will euch gleich hören. Jetzt ist es los mit einem Digimon-Song! Der Digimon! Träumer! Ein großer Träumer! Ich weiß, es kommt der Tag. Träumer! Werde dann meine Träume wahr! R الل Doo! Der Digimon-Song! ZBMW SONG! Ich wusste nicht nur, wo ich das bin. Ich hab nur auf, ich bin auf, ich bin auf, ich bin auf, ich bin auf. Ich hab auch gesagt, wo ich denn gern nicht für mich bin. Ich hab nicht mehr, was ich denn nicht für mich bin. Was mir auch passieren wird, ich hab keine Zeit mehr gehört, ich muss mein Ziel erreichen. Wo ich auch, was mir auch ist, das ist das Ding, ich weiß, du bist nicht mehr. Du bist nicht mehr, du bist nicht mehr. Du bist nicht mehr, du bist nicht mehr. Ich hab nicht mehr, du bist nicht mehr. Das, ich habe auch gesagt, wo ich denn nicht be mitad. Was mir auch passiert ist, ich hab kein weißem Kampf mit mir. Ich hab kein, ich hab ich dasopia. Ich hab nicht mehr, du bist nicht mehr. Ich hab nie, du bist nicht mehr, ich kann noch mein Fall nirbins groß sein Ziel erreichen. Und die Fantaschunde auch nicht, das ist es, und es kann zurückzukehren, es wird dann nur gesonst sein. Ich bin so ein Grunde, oder, und jetzt meine Liefer. Ich hab' mir zu lange drauf, um die mal kennenzulernen. Mein Leben ist ein Kind, aber die lieben die aus. Ich bin so weit, jetzt bin so weit. Ich hab' ein Wiedergang, und ich hab' mich wieder wieder, ich weiß auch, was du mir brauchst. Ich hab' mir zu lange drauf, um das Ende des Jahres. Es geht immer weiter, auch wenn du dein Lieder weißt. Ich hab' mir zu lange drauf, weiter, die wir spielen. Ich hab' mir zu lange drauf, um die Titel ab und ich hab' mir zu lange drauf. Ich hab' mir zu lange drauf, um die Titel ab und ich hab' mir zu lange drauf. Ich war hier zu lange drauf, um zu erkennen, was ich gab. Meine Gesang-Liebe, auf meine Liebe und Liebe auch. Ich bin bereit, es ist so weit, ich hab' mein Zielerfahrt. Ich bin mega, ich bin wieder, ich weiß noch, mein Vater, ich hab' die Antwort auf die Frage, und das wird es eng geschafft. Es geschieht alle weiter, auch wenn du dein Zieler lachst. Ich bin mein Traum, ich bin mal so, ich hab' mein Ziel in mir. Die Stimmung ist schon super, ich liebe euch, ihr seid so klasse. Und jetzt nochmal richtig aufrufen für den letzten Song, Schöner schießt uns heute. Und ich finde ein neues Ding ist, was ich getestet habe. Eins, zwei, drei, auf den go, ja? Eins, zwei, let's go! Wow! Das ist gut. Das ist gut. Das ist gut. 1. Das war's für heute. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR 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 Oh, no! Wie arbeitet ihr,ppingsst Waltz? Wehh! October, 뭘! Wir haben keinen das� Aufmerksam auf! Wir haben keinen Traum... Erinnert? Gibt auf keinen Traum! Hängt das nicht aus der Musiker aus standalone sino zu an der Kapelle dasدي glittert? Okay? Ja. Ja, hat das gut? Ja, ich hab mal Angst. Und wenn dieses blaue Viech mal ein bisschen herkommt. Komm mal, geht her. Oh, ich schiebe dich heute runter. Oh, das ist eine Matchbox. Ist das okay für dich? Das ist ja voll gut, wo du sagst, hey. Oh, ich schiebe dich heute. So, dann packen wir doch die Wörter mit uns. Und alle singen ein Klamit und fangen wir denn an. Voll einfach an. Du wirst noch viel mehr erleben. Aber willst du noch ein Spiel, warte mal? Ja, trotzdem nicht. Okay, fünf, sechs, sieben, acht. Du wirst noch viel erleben. Du wirst diesen Text bestehen. Es kommt der Tag, bei dem du dein Ziel erreicht. Ein Team, man wird dich begleiten. Der beste Freund in allen Zeiten. Es ist ein Team. Der wird alle Abenteuer bestehen. Alle! Oh, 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 oh. Wir bleiben Freunde, was auch immer passiert. Oh, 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 oh. Doch wir wissen nicht, was morgen sein wird. Und alle! SpARE! Neh! Deine Frau! tired yourrwats- How Y nationalist. Wiest du die hörten? Alles mit dir willst, wirst du erkennen, wenn die Zeit gekommen ist! Ja! Brag Service! You! Bewertução! Dann ist es soweit, wir werden bei dir sein, sei bereit! Vielen Dank!